Ich möchte diese Gelegenheit nutzen, hier auch unseren Protest zum Ausdruck zu bringen. Wir begleiten dieses Thema seit Jahren und Sie wissen, dass wir allen Entscheidungen, die bisher getroffen wurden, sehr, sehr kritisch gegenüberstehen. Warum? Wir haben einfach nicht genug erreicht. Das ist unsere Feststellung heute. Wir wissen, dass in vielen Gegenden die Schafe schon verschwunden sind und die nächsten Opfer, das werden die Rinder sein. Wir haben jetzt die ersten Fälle, wo es nicht nur um Einzeltiere geht, sondern wo wirklich auch große wirtschaftliche Verluste auftreten. Die Landwirte sind hierher gekommen, um ihren Protest zum Ausdruck zu bringen. Und dabei ist das doch alles so konträr. Wir haben hier im Land sehr, sehr viele interessante Förderprogramme, die vor allem die extensive Grünlandnutzung fördern. Wir stehen nicht dahinter und können konstatieren, Sie wissen selbst, wie teuer es ist, einen Zaun zu bauen. Sie haben in Mecklenburg den ASP-Zaun. Sie wissen, wie aufwendig es ist, diesen Zaun zu kontrollieren. Und Sie wissen auch, wie aufwendig es ist, die Tore immer wieder geschlossen zu halten. Und mit diesem Problem kämpfen wir auch. Da kämpfen wir als Weidetierhalter